Alléluia. Amen. Gloire à Jésus. Vous n'avez pas remarqué que notre pasteur a rajeuni de 10 ans? Habt ihr nicht festgestellt, dass unser Pastor 10 Jahre jünger geworden ist? Oui, parce qu'il y a une nouvelle saison. Weil es eine neue Zeit für ihn, neue Saison. Ah mais oui, quand on change de saison, Wenn man Saison oder Zeit il y a verändert, toujours quelque chose qui prouve que non, il y a un changement. es gibt immer etwas beweisen, dass es eine Veränderung gibt. Et moi, je suis heureux de le voir Und ich ainsi. bin froh, ihn so zu sehen. Qui est heureux de voir son pasteur dans la joie. Wer ist froh, seinen Pastor so zu sehen? Alléluia, acclame le Seigneur. Alléluia. Amen. Merci Jésus. Danke, Jesus. Gloire à Jésus. Danke, Jesus. Amen, amen. Gloire à Jésus. Ehre sei Jesus. Alors, nous avons un enseignement que nous commençons aujourd'hui. Wir haben eine Lehre, was wir heute anfangen. Nous pensons par la grâce de Dieu, nous allons l'achever le dimanche. Wir hoffen durch die Gnade Gottes, wir werden das am Sonntag beenden. Et aujourd'hui, ce sera une introduction. Heute wird eine Einführung sein. Avec la bénédiction de Papa ici, Mit der Segen der Papa hier. donc l'Esprit de Dieu a voulu que nous puissions toucher le tabernacle. Der Geist Gottes hat gewollt, dass wir über den Tabernakel reden. Mais le tabernacle en rapport avec la prophétie. Aber der Tabernakel in Bezug zu der Prophetie. Parce que quelqu'un va se poser la question, Denn jemand will sich die Frage stellen, mais on a déjà entendu des enseignements sur le wir haben schon tabernacle. sehr viel Lehre über den Tabernakel gehört. On lit beaucoup de choses sur le Man tabernacle. liest sehr viele Dinge über den Tabernakel. Mais dans cet enseignement que nous avons cette semaine, Aber in dieser Lehre, was wir diese Woche haben, l'Esprit de Dieu, der Geist Gottes, qui est l'enseignant par der excellence, Geist Gottes, der der beste Lehrer ist, va nous apprendre wird uns belehren. le rapport entre le tabernacle et la prophétie. Wird uns beibringen, der Bezug zwischen der Tabernakel und der Prophetie. Mais en fait, qu'est-ce que ça veut dire? Was bedeutet das eigentlich? Ça veut tout simplement dire, Es bedeutet, c'est le rapport entre l'homme et sa destinée prophétique. der Zusammenhang zwischen dem Mensch und seiner prophetischen Bestimmung. Nous allons comprendre cela par la grâce de Wir Dieu. werden das begreifen durch die Gnade Gottes. Et c'est pourquoi nous vous invitons à ne pas manquer tout ce séminaire. Deswegen ermutigen wir euch nicht, diese ganze Seminar zu verpassen. Nous allons toucher beaucoup de points. Wir werden sehr viele Punkte berühren. Vraiment, nous allons rentrer dans les profondeurs. Ja, wir werden in der Tiefe gehen. Nous allons aussi vous donner l'occasion de poser des questions. Wir werden euch auch die Möglichkeit geben, Fragen zu stellen. Vous avez beaucoup de devoirs à me donner. Ihr habt sehr viel Aufgabe mir zu geben. Depuis l'année passée, Seit letztes Jahr. work to give me since last year. qui a déjà donné son devoir? Wer hat schon seine Hausaufgabe zurückgegeben? Who have given back his homework? On va encore ajouter ça cette Wir werden semaine. noch dieses Wort Que le Seigneur nous dazu aide. fügen. We'll Möge der add Herr more uns to it helfen. this week. Alors, nous allons prendre nos Bibles. Wir nehmen unsere So Bibel. we'll take our Nous allons Bibles. naviguer entre l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Wir werden uns bewegen zwischen der Navigate Alten und between Neues the Bund. Old and the New Alléluia. Testament. Amen. Pour que nous puissions comprendre ce que l'Esprit de Dieu veut nous enseigner. Damit wir begreifen, was der Geist Gottes uns belehren möchte. So we Nous can avons eu la understand what the grâce Holy Spirit wants to teach ici us. à Tabernacle Church Wir haben die Gnade hier, Tabernakel We have Church the grace gehabt, here in de pouvoir Tabernacle Church. rentrer dans les profondeurs de la parole. dass wir in die Tiefe des Wortes Et hineintauchen. ça nous aide. Und das hilft uns. Ça nous rend matures. Das bringt uns zur Reife. Ça nous It fait will bring us to comprendre beaucoup de mature. choses. Das bringt uns viele Dinge zu begreifen. Yeah. Et ça nous Understand a lot of permet things. d'affronter les événements qui Und es arrivent bringt demain. uns Ereignisse oder Herausforderungen zu überwinden, was am Kommen ist. Alors, notre texte de base Unser Text, was wir benutzen se werden, trouve dans le livre de Exode chapitre 25. 2. Mose, Kapitel 25. Donc, nous allons lire à partir du premier verset jusqu'au verset 9. Von 1. bis 9. On va Verse pouvoir 1 nous to lire 9. ça, s'il vous 2. plaît. Mose 25, 1 bis 9. Zweiter Mose 25, 1 Exodus bis 9. 25, 1 to 9. Und der Herr redete zu Mose The und Lord said to sprach, Moses, sage den tell Kindern the Israelites to Israels, bring me dass an sie mir offering. freiwillige Gaben You are to bringen. receive the offering Und from von me. jedem, den sein Herz dazu treibt, sollte die freiwillige Gabe für mich annehmen. Das sind aber die Gaben, die ihr von ihnen nehmen sollt. Gold, Silber, Erz, blauen und roten Purpur und Karmesin, weißes Leinen und Ziegenhaar, rötliche Widerfelle, Seekuhfelle
und Akazienholz, Öl für den Leuchter, Spezerei für das Salböl und für wohlriechendes Räucherwerk, Onyxsteine und Steine zum Besatz für das Ephod und für das Brustschild. Und sie sollen mir ein Heiligtum machen, damit ich in ihrer Mitte wohne. Genauso wie ich dir das Vorbild der Wohnung und das Vorbild aller ihrer Geräte zeigen werde, so sollt ihr es machen. Que Dieu bénisse sa parole. Gott segne sein Gloire à Wort. Jésus. Amen. Alors, vous remarquerez ici Ihr werdet hier feststellen, Que- lieber Geschwister, Englisch wird hier gehört. Englisch erscheint hier im Live. Bitte korrigiere das. Ja. Ja. Alléluia. Vous remarquerez ici Ihr werdet hier feststellen, que c'est l'Éternel, le Dieu d'Israël, dass der Herr, der Gott Israel, qui a parlé à un de ses prophètes hat an eine seiner Propheten geredet, en lui disant de monter sur la montagne de Sinaï. indem ihn sagte, steig auf den Berg Sinai. Je crois qu'ici, le prophète vous avait déjà enseigné sur les différents degrés de cette montagne. Ich denke, der Prophet hat euch über die unterschiedliche Grad des Berges berichtet. La montagne est une dimension spirituelle. Der Berg ist eine geistliche Dimension. Donc ne voyez pas montagne comme montagne physique, Ihr sollt nicht einen Berg wie ein physischer Berg sehen, mais c'est spirituel. aber es ist geistlich. Et le prophète Und der Prophet Moïse Mose, est allé à la rencontre de l'Éternel. ist gegangen, Gott zu begegnen. Et Dieu lui a fait voir des Und choses. Gott hat ihm Dinge gezeigt. En lui faisant voir des choses, Indem Gott ihm Dinge zeigte, Halleluja. qu'est-ce qu'il a vu réellement? was hat er in Wahrheit gesehen? What did he see in truth? Il a vu un tabernacle. Er hat ein Tabernakel gesehen. He saw a Et tabernacle. la recommandation de l'Éternel était stricte. Und die Befehle Gottes waren sehr strikt. Dieu lui a And the dit, commands Gott of God sagte were very ihm, strict. God told ce him, que tu as vu, Alles, was du gesehen hast, c'est ce que tu vas reproduire. es ist, was du auf Erde machen wird, is what you reproduce on earth. reproduziert wird oder machen wird. Regarde et fais Schau und tu, d'après le modèle schau und tu gemäß, was dir gezeigt wurde. qui t'est montré sur la montagne. Gemäß, was dir auf dem Berg gezeigt wurde. According to what Autrement you showed dit, In andere Worte, le prophète ne pouvait faire que der Prophet könnte nur machen, ce qu'il a vu faire Was- auprès de Dieu. was er in der Nähe Gottes gesehen hat. what do you see Rappelez-vous in le the grace passage of the dans Lord? le Nouveau Testament. Erinnert euch das Text im Neuen Testament. Jésus disait toujours, Jesus sagte immer, je ne fais que ce que je vois faire au Père. ich tue nur, was ich bei dem Vater sehe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Très bien. Gut. Donc, Moïse Mose était aussi une préfiguration de Jésus-Christ. Mose war auch ein Bild der Messie, der Jesus Christus. Alors, qu'est-ce que Dieu veut nous faire comprendre à ce niveau-ci? Was möchte Gott uns in diesem Niveau beibringen? Nous tous qui servons Dieu, Wir alle, die Gott dienen, tout enfant de Dieu, jeder Kind Gottes, ce que vous aurez à faire ici-bas sur terre alles, was ihr hier auf Erde machen werdet, doit être en conformité avec ce que vous voyez faire au Père. alles, was ihr auf Erde machen werdet, es soll gleich sein, was ihr bei der Vater im Himmel seht. Si vous voulez réussir Wenn ihr erfolgreich sein möchtet, dans votre foyer, wenn ihr erfolgreich sein möchtet in eurer dans Ehe, vos in études, eurem Studium, dans vos in entreprises, euren Geschäften, toute décision que vous allez prendre jede Entscheidung, was ihr treffen sollt, doit être en conformité avec la volonté souveraine de Dieu. soll gleich sein wie der souveräne Wille Gottes. Nous nous appartenons plus. Wir gehören uns nicht mehr. Depuis que nous avons accepté Jésus, Seitdem wir Jesus empfangen haben, tes pensées doivent être les pensées de Jésus. deine Gedanken sollen die Gedanken Jesus sein. Est-ce que quelqu'un comprend? Versteht jemand das? Does someone understand? Alléluia. Amen. Hallelujah. Et c'est strict. Und es ist sehr It is strikt. very strict. Je vous donne un exemple. Ich gebe euch ein I'll give you an Beispiel. example. Les enfants de ce monde, Die Kinder dieser Weltzeit, The pour children qu'ils of this age, réussissent, damit die erfolgreich werden, so that they can be ils successful, font exactement ce que Satan leur recommande de sie faire. tun exakt, was Satan die empfiehlt zu tun, befehlt oder empfiehlt zu tun. Satan Alléluia. recommends them to Amen. do. Et là-bas, c'est strict. Und dort ist es sehr, sehr, sehr streng. Si vous ne le faites pas, Wenn ihr nicht genauso tut, vous aurez des catastrophes. ihr werdet Katastrophe erleben. You, C'est pourquoi on leur experience exige beaucoup de choses. Deswegen, man verlangt ihnen sehr viele Dinge zu tun. Tu dois sacrifier tes enfants. Du musst deine Kinder opfern, Tu dois sacrifier ton du peuple. musst dein Volk opfern, Tu dois sacrifier même
une partie de ton corps. Du musst sogar einen Teil deines Körpers opfern. Satan Satan impose des restrictions à ses agents. verlangt sehr viel an seine Agenten. Alléluia. Verlangt, Things. Restriktion. Hat sehr viele Restriktionen. Beschränkungen an seine Söhne. Alléluia. Restrictions for his Mais people. chez Dieu, Bei Gott, Dieu aussi est un Dieu d'ordre. Gott ist ein Gott der Ordnung. Ce qu'il nous demande de faire, Was verlangt zu tun, nous devons le faire. was Gott verlangt zu tun, wir müssen Pour das la auch gloire de tun. Dieu Für seine Herrlichkeit. et pour notre propre bien. Für seine Ehre und unsere For his glory Güter. and for his Sinon, l'Éternel allait dire à Moïse, Sonst hätte der Herr Mose gesagt, Else the Lord would have baptisez told un Moses, tabernacle, baut nur ein Tabernakel. faites ce que vous pouvez faire. Macht, was ihr machen könnt. just do what you Jamais. can do. Nein, niemals. Dieu ne fonctionne pas comme So cela. funktioniert Gott nicht. Not how God Parce qu'il works. connaît ce qui est bien. Denn er kennt, was gut ist. Et c'est lui qui est le maître de la réussite. Und er ist der Meister über jeden Erfolg. Donc, lorsqu'il a fait monter Moïse, Als er Mose nach oben brachte, c'est pour le déconnecter de la terre. es war, damit er komplett entbunden wird von der Erde. Les choses de Dieu Die Dinge Gottes sont spirituelles. sind Things of God are geistlich. Ne spiritual. l'oublions jamais. Wir dürfen das nicht vergessen. C'est le spirituel Es sind der geistliche Welt, qui influence le terrestre. der geistliche Beeinfluss der Sichtbare, der irdische. Écrivez ça s'il vous plaît. Ihr müsst das schreiben. Spiritual influence. Der himmlische Beeinfluss der irdische. C'est le spirituel Es ist der geistliche, qui influence le terrestre. was der irdische beeinflusst. Ce n'est pas l'inverse. Es ist nicht das Gegenteil. Alléluia. Amen. Dans tous les domaines de notre vie, Alle Bereiche unseres Lebens, et j'insiste beaucoup là-dessus. und ich lege sehr viel Wert darüber. La Bible Die dit, Bibel sagt, mon peuple périt par faute de mein Volk geht connaissance. zugrunde aus Mangel an Erkenntnisse. Et le mot Und connaissance, das Wort Erkenntnisse, dans d'autres interprétations, das Wort Erkenntnis in anderen Auslegungen, on parle de man révélation. redet über Offenbarung anstatt Erkenntnisse. Alléluia. Amen. Et Moïse a vu sur la montagne, Mose hat auf dem Berg gesehen, il a vu le tabernacle. Mose hat den Tabernakel auf dem Berg gesehen. Et Dieu lui a dit, tu feras cela sur la terre. Gott hat ihm gesagt, du willst dasselbe auf Erde machen. Autrement dit, In anderen Worten, pour chacun de nous, für jeder von uns, tout ce que nous allons faire sur la terre alles, was wir auf Erde machen werden, a été inspiré par Dieu. wurde inspiriert von Gott. C'est pourquoi tu n'es pas n'importe. Ta vie Und dein Leben est différente des autres. Dein Leben hat einen Unterschied mit anderen Leben. Alors, Dieu te dit ce Gott soir, sagt ja heute Abend, il t'interdit er verbietet dir, de pouvoir prendre exemple des autres. er verbietet dir Beispiel bei anderen zu nehmen. L'autre a réussi d'une manière, Der andere hat irgendwelche Mittel benutzt, um erfolgreich zu sein. mais toi, Aber du tu as aussi une manière pour réussir. hast eine andere Art, erfolgreich zu werden. Et ta façon de réussir Deine Art, erfolgreich zu ne werden, sera pas comme les autres. wird nicht dasselbe sein wie die anderen. C'est comme ton foyer. Es ist wie deine Ehe. Aujourd'hui, on a des divorces partout. Heute haben wir sehr viele Scheidungen. Et les gens ont peur de se marier. Leute haben Angst zu heiraten. Non, ton mariage sera Nein, différent. deine Ehe wird anders sein, wird unterschiedlicher sein. Parce que tout ce que tu fais, Weil alles, was du tust, tout ce que tu pratiques, alles, was du praktizierst, est en conformité avec la volonté de ist in Dieu. Bezug zu dem Wille Gottes. Alléluia. Amen. C'est impossible Es ist unmöglich, pour un enfant de es ist Dieu unmöglich für ein Kind Gottes, de marcher avec Dieu, dass mit Gott läuft, d'entendre Dieu, dass Gott zuhört, de vivre Dieu dass Gott erlebt et d'échouer. und dass durchfällt. C'est pas possible. Es ist unmöglich. Alléluia. Amen. Christ, Jesus, lorsqu'il est venu accomplir son ministère, als kam, seinen Dienst zu erfüllen, l'une des choses eine der Dinge, qu'il n'a jamais fait, alle Dinge, was nie gemacht c'est hat, de faire quelque chose en dehors de la volonté de son was Père. nie gemacht hat, ist etwas zu tun außerhalb der Wille seines Vaters. Or, les chrétiens d'aujourd'hui, Viele heutige Christen, ils veulent, mes bien-aimés, introduire certaines choses des humains. viele Christen wollen viele menschliche Dinge in ihr Leben hineinführen. Alléluia. Amen. Alors que Dieu Gott
a tout donné hat uns alles gegeben, dans sa parole es in sein Wort pour gegeben, que nous puissions réussir. damit wir erfolgreich werden. Mais le Aber diable der Teufel, qui s'est infiltré uns infiltriert hat, dans le der tabernacle, in der Tabernakel infiltriert on ist, va comprendre cela. wir werden das begreifen. Le diable s'est infiltré dans le Der tabernacle Teufel hat sich in der Tabernakel et il infiltriert veut faire comprendre aux gens und möchte Menschen dazu zu bringen, zu begreifen, que vous pouvez réussir en dehors des préceptes de la dass parole. ihr erfolgreich sein könnte außerhalb des Wortes. Or, Moïse, Mose, pour faire le um den tabernacle, Tabernakel zu bauen, Dieu lui a dit Gott hat ihm gesagt, exclusivement, Gott hat ihm ausdrücklich gesagt, fais ce que tu as vu. tut, was du gesehen hast. Si ce que tu as vu, Wenn was du gesehen hast, tu ne le fais du pas, das nicht tust, tu désobéis. du bist ungehorsam. Or, la caractéristique d'un enfant de Dieu, Was ein Kind Gottes beschreibt, c'est l'obéissance. ist Gehorsam. Mais l'obéissance à qui? Gehorsam an wem? À ton Père An dein Vater, qui t'a envoyé sur la der dich terre auf Erde gesendet hat. comme un Er hat dich auf tabernacle. Erde gesendet wie ein Tabernakel. Tu es un Du tabernacle, bist ein Tabernakel. mais pas comme les Du autres. bist nicht irgendwelche Tabernakel. Il y a des maisons, Es gibt Häuser, il y a des es tabernacles. gibt Tabernakel. Mais ton tabernacle à Aber toi dein Tabernakel est le refuge de Dieu. ist der Wohnort Gottes. Or, qu'est-ce que je veux dire par là? Was möchte ich dazu sagen? Ce que nous voyons, Was wir sehen, c'est toi ist du et le schéma de Dieu. und der Schema Gottes. Dieu a confiance en toi. Gott vertraut dir. Il veut habiter en Er toi. möchte in dir wohnen. C'est pourquoi il t'explique certaines choses Deswegen erklärt er dir bestimmte qu'il Dinge, ne dira pas aux autres. was er nicht andere sagen will. Parce que les autres, Wenn andere, ce ne sont que des copies du véritable andere sind tabernacle. nur das Kopie der wahren Tabernakel. Le véritable Der tabernacle, wahre Tabernakel c'est toi et moi ist bist du und ich. qui venons nous instruire. Und die kommen, belehrt zu On werden. vient apprendre Wir kommen zu lernen. comment ça se passe Wir kommen zu lernen, wie es geschieht. dans le tabernacle pour que la prophétie s'accomplisse. Wir kommen, zu lernen, wie der Tabernakel funktioniert, damit die Prophetie sich erfüllen. Alléluia. Amen. Qui essaye de comprendre? Wer versucht zu hören? Qui essaye de comprendre? Wer versteht? Donc, cet enseignement peut être utilisé pour instruire les foyers. Diese Lehre kann benutzt werden, Ehe zu trainieren. Cet enseignement peut servir pour ceux qui font les affaires. Diese Lehre ist wichtig für die, die Geschäfte machen. Cet enseignement peut servir pour la Diese jeunesse. Lehre dient für die Jugend. Cet enseignement peut servir pour les ministères. Diese Lehre dient für die Dienste. Alléluia. Amen. Et c'est une grâce. Und es ist eine Gnade. Est-ce qu'on peut acclamer pour Könnt ihr Jésus? den Herrn einen Applaus geben? C'est l'introduction aujourd'hui. Es ist die Einführung heute. On va pas trop rentrer. Wir werden nicht so viel in die Tiefe gehen. Voilà. De peur que vous ne puissiez pas les manger à la maison. Aus Angst, dass ihr nicht schafft, das zu essen zu Hause. Alléluia. C'est bien, mes bien-aimés, Es ist de gut, rentrer dans les profondeurs Dass de wir la die parole. Tiefe des Wort Gottes geben. Alors, le mot en français, c'est tabernacle. Das Wort ist Tabernakel. Mais dans le latin, Aber in Latein, on parle de tabernaculum. man redet über Tabernakulum. Donc, qui veut dire demeure. Was bedeutet Wohnort? Pourquoi demeure? Warum Wohnort? L'une des grands ou des désirs de l'éternel, Eine der großen Desire, Wunsch Gottes, ja. Dieu, qu'est-ce qu'il a toujours voulu? Was wollte Gott immer? Non pas seulement qu'il voulait être avec les hommes, Nicht nur, dass mit Menschen sein wollte, mais dans le désir de Dieu, in seinem großen Wunsch, il voulait aussi venir vivre dans l'homme. wollte auch kommen, in dem Mensch zu leben. Je vous ai dit qu'au commencement, Ich habe euch gesagt, im Anfang, Dieu était sur l'homme. Gott war über den Mensch. Souvenez-vous que le peuple d'Israël, Erinnert euch, dass das Volk Israel, quand ils sont sortis de l'Égypte, als sie aus Ägypten rausgingen, c'est la première église. es war die erste Gemeinde. Alléluia. Amen. Ils sont sortis de l'Égypte. Die sind aus Ägypten rausgegangen. Et l'Égypte se trouve en Chine. Ägypten befindet sich in China. Nein. L'église, l'Égypte se trouve en Amérique. Ägypten ist in Amerika. L'Égypte se trouve où? Wo befindet sich Ägypten? Afrika. Oui. L'Afrique est un continent béni. Afrika ist ein gesegneter Kontinent. Dieu connaît l'Afrique. Gott kennt auch Afrika. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà. Donc,
Il a sorti Israël de l'Égypte. Er hat Israel aus Ägypten herausgenommen. Ça a été la première église. Es war die erste Gemeinde. Parce que l'église, ça veut dire les appeler à sortir. Denn Gemeinde bedeutet, die berufen sind, rauszugehen. Et quand il sort Als l'église, sie rausgingen, il est sur son église. Gott war über seine Gemeinde. La colonne de feu, Das Feuersäule, qu'on appelle en hébreu Akakba. das man in Hebräer Akakba nennt. Et la colonne de feu Und diese les Feuer- dirigeait. Diese Feuersäule hat die geleitet. Le peuple d'Israël, Das Volk Israel dans le désert, in die Wüste, ne pouvait pas die marcher könnte nicht laufen, tant que la colonne de feu ne bougeait pas. solange diese Feuersäule sich nicht bewegte. Alléluia. Amen. Nous ici, Wir, Herr, c'est l'image des chrétiens. es ist das Bild der Christen, Là où tu veux aller, überall wo du gehen möchtest, il faut d'abord que tu demandes la du volonté sollst de erstmal Dieu. den Wille Gottes befragen. Je rappelle que nous ne dépendons pas de nous-mêmes. Wir sind nicht abhängig von uns selbst. Nous dépendons de Dieu. Wir sind abhängig von Gott. Autrement dit, In anderen Worten, comment on appelle ça? Notre cordon, cordon unsere ombilical Nabelschnur, unsere spirituel geistige est Nabelschnur lié au ciel. ist mit der Himmel verbunden. Et c'est pourquoi tu souffres souvent. Deswegen leidest du oft. Regarde, te voilà, tu veux aller à gauche. Schau mal, du möchtest nach links gehen, Parce que tu vois une oasis weil du ein kleiner Wasserteich siehst. et tu veux aller là-bas. Du möchtest dort gehen. Le cordon ombilical Dein Nabelschnur va te retirer. wird dich ziehen. Non, je veux aller Ich là-bas. möchte dort gehen. Je suis dans le Ich désert. bin in die Wüste. Il n'y a pas Es d'eau. gibt kein Wasser. Oasis. Ich sehe da ein Je vais kleines aller voir Wasser. là-bas. Ich möchte dort gehen. Tu veux Ich aller. möchte gehen. Le cordon Deine ombilical Nabelschnur te ramène. zieht dich zurück. Nous voulons faire selon notre soif. Wir wollen tun gemäß unserer Durst. On veut boire dans n'importe quelle Wir source. wollen in irgendwelche Quelle trinken. Oh, nous n'avons qu'une seule source. Obwohl wir nur eine einzige Quelle haben. C'est Jésus. Ist Jesus. Quel est ce type de tabernacle que tu es? Was für Art von Tabernakel bist du? L'Esprit de Dieu veut se mouvoir en Der toi, Geist Gottes möchte sich in dir bewegen. mais toi tu ne veux pas. Aber du willst nicht. Mais tu vas comprendre ça. Du willst das verstehen. Alléluia. Amen. Et quand tu vas t'aligner sur la parole, Und wenn du dich mit dem Wort Gottes Einklang kommst, les portes vont s'ouvrir. die Tür werden sich öffnen. Et donc au début, Am Anfang, Dieu était sur son peuple. Gott war auf der Mensch. Oder über der L'église. Mensch, die Gemeinde. Israël. Dieu Israel. était au-dessus. Gott war über Israel. Alléluia. Amen. Mais ce n'était pas le désir de Dieu. Aber es war nicht der vollkommene Wunsch Gottes. Les Pierre, les Jacques étaient là. Petrus, Johannes, Jakobus waren da. Dieu était avec l'homme. Gott war mit dem Mensch. Jésus, Jesus, le véritable tabernacle, der wahre Tabernakel. était avec les siens. War mit seinen eigenen. Alléluia. Amen. Dieu était à côté de l'homme. Gott war in der Nähe des Menschen. Il était avec l'homme. War mit dem Mensch. Pierre l'a vu. Petrus hat ihn gesehen. Pierre a mangé avec lui. Petrus hat mit ihm gegessen. Alléluia. Amen. Mais ce n'était pas le désir de Aber Dieu. es war nicht der vollkommene Wunsch Le Gottes. désir de Dieu. Der vollkommene Wunsch Gottes. Le jour de la Pentecôte, Am Tag der Pfingsten, lorsque le Saint-Esprit est descendu, als der Heilige Geist runtergekommen ist, c'était la saison es war die Zeit, où Dieu lui-même wo Gott selbst in dem Mensch, a bien voulu vivre maintenant dans l'homme, wo Gott gewohnt hat, in dem Mensch zu wohnen. dans son tabernacle. In sein Tabernakel. Donc ce que vous voyez dans l'Ancien Testament Was in der Alten Bund seht, n'est qu'une préfiguration de war ce nur qui eine devait arriver. Schatten von was kommen sollte. Donc à vrai dire, In Wahrheit, l'étude que nous faisons, diese Studie, was wir machen, on est en train de t'étudier toi. wir studieren dein Leben oder wir studieren dich. Et on va te dépecer comme une viande. Und wir werden dich zerteilen wie ein Fleisch. Comme ça le couteau va tomber. So dass dein Messer wird fallen. Qui a encore son couteau ici? Wer hat noch sein Messer hier? Arraché, oui, il s'est caché. Arash hat sich versteckt. Alléluia. Amen.
Nous avons besoin de nous transformer en Christ. Wir brauchen uns in Christus zu verwandeln. Donc, le mot tabernacle, Das Wort Tabernakel en latin, c'est tabernaculum. in Latein ist Tabernaculum. Le désir de Dieu Der Wunsch Gottes. de venir habiter dans l'homme. Tabernaculum bedeutet der Wunsch Gottes, in dem Mensch zu wohnen. Alléluia. Amen. Et Moïse avait compris cela. Und Mose hat das begriffen. Notre enseignement sur le tabernacle Unsere Lehre über den Tabernakel met en lumière bringt ans Licht le rôle et la demeure mobile de Dieu parmi les hommes. die Rolle und der mobile Wohnort Gottes in der Mitte der Menschen. Pourquoi? Parce que ce tabernacle se déplaçait. Weil in der Wüste, diese Tabernakel hat sich bewegt. Le tabernacle Der Tabernakel n'était pas fixe. war nicht fixiert. Alléluia. Amen. Le tabernacle se Der déplaçait. Tabernakel war beweglich, war mobil. Qu'est-ce que Dieu veut nous dire? Was möchte uns Gott sagen? Dieu Gott n'est pas dans un lieu fixe. Gott ist nicht in eine fixe Ort, in einem feste Ort. Mais Dieu se déplace. Aber Gott bewegt sich. Mais il ne se déplace pas seul. Und Gott bewegt sich nicht allein. Il se déplace avec toi. Er bewegt sich mit dir. Alléluia. Amen. Te voilà qui va en Israël, Du gehst nach Israel. plonger dans le Du Jourdain. gehst in der Jordan dich taufen lassen. Tu penses que c'est là-bas où tu vas voir Dieu. Und du denkst, dort willst du Gott sehen. Alors que Dieu est avec toi à Manahem. Aber Gott ist mit dir in Mannheim. Du brauchst nach Israel zu gehen. C'est tout. Ist alles. Gott ist mit dir in Mannheim. Oui, va en Israël. Ja, du kannst nach Israel Va gehen. faire ton tourisme. Du kannst deinen Tourismus dort machen. Mais Ist ne okay. pense pas Aber que denk nicht, dass tu vas aller rencontrer Dieu là-bas. du Gott dort begegnen wirst. Dieu est avec toi. Gott ist mit dir hier. Il te parle. Er redet zu dir. Il te bénit. Er segnet dich. Il te Er protège. beschützt dich. Alléluia. Ja, Amen. C'est pourquoi tous les patriarches, Deswegen alle Patriarchen, Abraham, Abraham, Isaac, Isaac, Jacob, Jakob et tous ces membres, und alle diese Menschen, en tout lieu ils se trouvaient. in alle Orte, wo die sich befanden, Quand ils rencontraient Dieu, als sie Gott begegnete, ils plaçaient un symbole. sie legte dort ein Symbol. J'ai rencontré Dieu. Ich bin Gott begegnet. Alléluia. Amen. Mais c'est pas ce que Abraham a fait. Es ist nicht, was Abraham getan hatte. Il a fait un symbole Er hat ein Symbol gemacht. et Isaac venait adorer Dieu sur ce symbole-là. Und Israel kam, um Gott dort anzubeten. Nein. Le Dieu d'Abraham, Der Gott Abraham, le Dieu der d'Abraham Gott Abraham, doit être aussi le Dieu d'Isaac. muss auch der Gott Isaac werden. Il doit être aussi le Dieu de Er Jacob. muss auch der Gott Jakob werden. Alléluia. Amen. Le Dieu du prophète Der parfait Gott, der Prophet parfait, doit aussi devenir mon Dieu. muss auch mein Gott werden. Alléluia. Amen. Un jour, il aura 200 ans. Ein Tag wird 200 Jahre alt werden. Il va partir. Wird gehen. Mais c'est pas parce qu'il va partir Es ist nicht, weil gehen wird, que Dieu s'en va. dass Gott geht. Non. Nein. Son obligation, Seine Verpflichtungen, ja danke, c'est de nous communiquer son Dieu. ist uns sein Gott zu kommunizieren. Oui. Ja. Sinon, on devient une religion. Sonst werden wir eine Religion werden. Hein? C'est quoi la religion? Was ist Religion? Il y a quelqu'un qui est là-bas, Es gibt jemanden, der da ist, qui est devenu Dieu. der Gott geworden Donc ist. vous n'avez rien. Ihr habt nichts, nur er hat Gott. C'est Er ist Gott seulement lui geworden. là-bas. Nur er. Dans le jour, il va mourir. Der Tag, wo er stirbt, Dieu aussi est mort. Gott ist auch tot. Est-ce que c'est normal? Ist es normal? Dieu veut se communiquer. Gott möchte sich kommunizieren. Le Dieu d'Abraham, Der Gott Abraham c'est le Dieu d'Isaac. ist der Gott Isaac. Le Dieu Der d'Isaac, Gott Isaac c'est le Dieu de ist der Jacob. Gott Jakob. Le Dieu de Der Jacob, Gott Jakob c'est le Dieu de Joseph. ist der Gott Josef. C'est le Dieu de Der Moïse. Gott Mose C'est mon Dieu. ist mein Gott. C'est ton Dieu. Ist dein Gott. Non. Nein. Il fallait que je vive au temps d'Abraham. Ich musste in Zeit Abraham leben. Lieber wäre ich in Zeit Abraham. Il fallait que je vive au temps de In Jacob. Zeit Jakob. Il fallait que je vive au temps de Pierre. In Zeit Petrus. Mais ça, c'est le temps de Pierre. Das war ihre Zeit. C'est le temps d'Abraham. Das ist die Zeit Ton Abraham. temps est arrivé. Deine Zeit ist gekommen. Que fais-tu? Was machst du? Dieu te parle. Gott redet zu Dieu dir. te révèle des Gott choses. offenbart dir Dinge. Mais est-ce que ton tabernacle Ist dein
Est-ce que ton tabernacle est au service de ton Dieu? Ist dein Tabernakel im Dienst dein Gottes? Steht dein Tabernakel im Dienst dein Gottes? On va voir ça dans la semaine. Wir werden das im Laufe der Woche sehen. Alléluia. Amen. On va toucher beaucoup de points. Wir werden viele Punkte C'est berühren. pourquoi on va te dépecer. Deswegen, wir werden dich zerteilen. Qui est content? Wer ist froh? Amen. Que Dieu te bénisse. Möge Gott dir segnen. Que Dieu te bénisse. Gott segne dich. Que Dieu te Gott bénisse. segne dich. Alléluia. Amen. Bien. Alors, mes bien-aimés, Liebe Geschwister, rappelez-vous toujours erinnert euch immer, que le tabernacle est un sanctuaire. dass der Tabernakel ein Sanctuary, ein Heiligtum ist, ja. Alléluia. Amen. Le tabernacle Der Tabernakel est un ist ein sanctuaire. Heiligtum. Or, quand on parle de Wenn sanctuaire, man über Heiligtum redet, on parle de quelque chose qui est sacré. man redet über etwas, was heilig ist. Alléluia. Amen. Donc, si tu es un tabernacle, Wenn du ein Tabernakel bist, je répète, ich wiederhole, si toi tu es un wenn du tabernacle, ein Tabernakel bist, c'est que tu es sacré. es bedeutet, du bist heilig. C'est important que nous comprenions Es cela. ist wichtig, dass wir solche Dinge begreifen. C'est la raison pour laquelle Das ist der Grund, warum la Bible nous dit die Bibel sagt, personne ne verra Dieu s'il ne se sanctifie niemand pas. wird Gott sehen, wenn es sich nicht heilige. Tu dois te sanctifier. Du sollst dich heiligen. Or, sanctifier ici veut dire Sich quoi? heiligen, was bedeutet das? C'est de te consacrer. Sich heiligen bedeutet sich absondern. Or, pour se consacrer, Sich abzusondern, il faut que tu connaisses quel est le Dieu qui te demande de te consacrer. dich abzusondern, du musst wissen, welcher Gott verlangt, dass du dich absonderst. Parce que tu as été mis à part. Weil du wurdest abgesondert, auserwählt. Quelque chose de sacré, Etwas, was heilig ist, c'est ce qu'on met à part ist, was man absondert. pour le service. Absondert für den Dienst. Mais le service de qui? Aber der Dienst an wem? D'un Dieu invisible, Der Dienst an einen unsichtbaren mais Gott. qui manifeste les choses dans le visible. Ein unsichtbarer Gott, der die Dinge in der Sichtbare manifestiert. C'est une question de foi. Es ist eine Frage der Glaube. Ici, nous venons adorer Dieu. Hier kommen wir, um Gott anzubeten. C'est sacré. Es ist heilig. Toi qui viens adorer Dieu, Du, der hier kommt, um Gott anzubeten, tu es sacré. du bist heilig. On doit comprendre ces Wir choses. müssen solche Dinge begreifen. Donc, le tabernacle que nous voyons Der Tabernakel, was wir sehen, est un ist sanctuaire. ein Heiligtum. Et lorsqu'on parle encore de Und wenn wir sanctuaire, über Heiligtum reden, ça veut dire qu'en cet endroit-là, es bedeutet, in diesem Ort, il y a une présence wenn man surnaturelle. über den Heiligtum redet, das bedeutet, in diesem Ort ist eine übernatürliche Präsenz. Alléluia. Amen. Donc, on ne vient pas ici Man kommt nicht hier, parce qu'on doit venir. weil man nur kommen soll. Mais on vient ici Aber wir kommen hier, pour communier avec une présence qui se trouve ici. Gemeinschaft mit einer Präsenz zu haben, der sich in diesem Ort befindet. Rappelez-vous, Erinnert euch, lorsque Salomon, le roi Salomon, a fini la construction du als temple, Salomon die Bau der Tempel beendet hatte, Alléluia, Amen, et que il fallait faire la dédicace und du dass man temple, diese Tempel einweihen sollte, les prêtres die Priester sont rentrés pour déposer l'arche. sind hineingetreten, um die Asche zu deponieren. Et ils voulaient servir. Und die wollten dienen. Mais il y avait une fumée Aber es gab einen Rauch im Raum. qui sortait de nulle part. Dieser Raum kam von nirgendwo. Ça sortait de nulle part. Es kam aus nirgendwo. Mais la fumée Aber là, dieser Rauch a empêché les prêtres de servir. hat die Priester behindert zu dienen. Je bénis le prophète parfait. Ich segne den Prophet Parfait. Amen. Il dit toujours, Sagt immer, chaque culte jeder Gottesdienst n'est pas le même ist culte. nicht dasselbe. Ah oui. Ja. Chaque fois que nous nous retrouvons ici, Jedes Mal, wo wir uns hier versammeln, ce n'est pas comme le dimanche passé. es ist nicht wie der letzte Ce Sonntag. n'est pas comme l'année Es passée. ist nicht wie letztes Jahr. Alors, si tu sens que dans ton cœur, Und wenn du fühlst das in dein Herz, je vais à l'église, ich gehe in die Gemeinde, c'est la même chose. es ist immer dasselbe. Il y a un danger. Es gibt eine Gefahr. Wenn du eine Gemeinde besuchst, es ist immer dasselbe. Es gibt eine Gefahr. Il y a quelque chose qui est rentré en toi, Es gibt irgendwas, was in dir eingetreten ist, qui te fait croire das dazu bringt, que tous les cultes sont les mêmes zu cultes. denken, dass hier alle Gottesdienste sind dieselbe. Que tous les dimanches, c'est la même chose. Dass jeder Sonntag ist dasselbe.
Ça ne doit pas être ainsi. Es soll nicht so sein. Quand tu sens ça, Wenn du fühlst, dass die Gottes immer dieselben sind, il faut chasser ça. du sollst das austreiben. C'est un esprit de religion. Es ist ein religiöser Geist. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est pourquoi le matin, quand tu viens à l'église, Deswegen, jeden Morgen, wenn du die Gemeinde besuchst, ou le soir, oder Abend, quand tu sens une lourdeur, wenn du merkst eine Schwere, du bist schwer. c'est pas normal. Es ist nicht normal. Parce que David a dit, David sagt, mon âme est dans la meine joie. Seele ist in Freude, Quand on me dit wenn man mir sagt, d'aller dans la geh maison in du dem Haus Seigneur. des Herrn. Oh, est-ce que quelqu'un comprend ça? Versteht jemand? Et il ajoute, Und fügt dazu, il est préférable d'être 1 heure dans la présence de lieber bin Dieu ich eine Stunde in der Gegenwart Gottes, que 1000 ans ailleurs. als 1000 Jahre irgendwo anders. Parce que chaque fois que tu viens dans la Jedes Mal, présence wo de du in Dieu, der Präsenz Gottes kommst, tu es un du tabernacle, bist ein Tabernakel, Dieu se sent heureux Gott fühlt sich froh et il te donnera und wird dir geben, ce que ton cœur was dein désire. Herz begehrt. Alléluia. Amen. C'est pourquoi les anciens dans le Nouveau Testament Deswegen die Ältesten im Neuen Testament, ont dit ne délaissez pas vos die assemblées. Ältesten im Neuen Testament sagte, verlässt eure Gemeinschaft nicht, eure Gemeinde nicht. N'abandonnez pas vos assemblées. Gebt eure Gemeinde nicht auf. Ça veut dire la même chose. Das bedeutet dasselbe. Parce que le jour où tu manques un Denn culte, der Tag, wo du einen Gottesdienst verpasst, tu manques l'action du Saint-Esprit dans ta vie. du verpasst die Aktion der Heilige Geist in dein Leben. Oder die Wirkung der Heilige Geist in dein Leben. Alléluia. Amen. Il y a tellement de choses à dire. Es gibt sehr viele Dinge zu sagen. Est-ce qu'on peut continuer? Können wir vorwärts gehen? Aujourd'hui, c'est l'introduction. Heute ist die Einführung. Alors, le tabernacle nous enseigne encore quoi? Was belehrt uns noch der Tabernakel? Le tabernacle nous enseigne le chemin vers Dieu. Der Tabernakel belehrt uns den Weg zu Gott. Mais ce chemin vers Dieu Aber dieser Weg zu Gott, ne se fait pas par ton intelligence. dieser Weg zu Gott mag man nicht durch deine Intelligenz, durch Mais ça se fait, mes bien-aimés, par deinen ton Verstand, esprit, sondern durch deinen Geist, par ton âme deine Seele et par ton corps. und dein Körper. Parce que nous sommes une entité en trois. Denn wir sind in 3 Teilen. Nous avons le corps, Wir haben einen Körper, nous avons l'esprit, einen Geist, l'âme et l'esprit. eine Seele und einen Geist. Alors regardez ici, Schau mal zu hier. le tabernacle Der Tabernakel est aussi en 3 parties. ist auch 3 Teile. On va décortiquer tout ça. Wir werden das sehen. Il y a tellement de choses à voir. Es gibt sehr viele Dinge zu Il sehen. y a le parvis intérieur, Es gibt den inneren Vorhof, il y a le lieu saint der heilige Ort, et il y a le lieu très saint. der Heilige der Heiligen. Et on va voir tout ce qui est à l'intérieur. Und wir werden alles studieren, was da innen ist. Donc, lorsque tu t'approches de Dieu, Jedes Mal, wo du Gott nahe kommst, c'est une procédure. es ist ein Prozess. Ça ne se fait pas comme ça. Man mag das nicht einfach so. Non. Nein. S'approcher de Dieu, Sich Gott nahe zu c'est kommen, une es ist ein procédure. Prozess, ja. Et nous allons comprendre ça de l'Ancien au Nouveau Und wir werden das Testament. begreifen von Alten zu Neuen Testament. Pourquoi tes prières ne sont pas exaucées? Warum sind deine Gebete nicht erhört? Parce que ton approche de Dieu Denn die Art, wie du Gott nahe kommst, ne plaît pas à Dieu. die Art, wie du Gott nahe kommst, gefällt Gott nicht. Écoutez, Hört zu. vous voyez ici, on appelle ça le lieu très saint. Er sieht alle Heilige. Ici, c'est le lieu Da saint. der Heilige. Ici, Hier, vous allez retrouver les sacrificateurs, ihr werdet die Priester sehen. les Kohanim. Die Kohanim, die befinden sich da in Mais heiligen Ort. les Kohanim, Aber die Kohanim ce sont les Lévis. sind die Levi. Alléluia. Amen. Mais ils ont un chef. Aber die haben einen Chef. Et le chef, c'est le Akohen Hagadol, Und dieser Chef ist der Akohen Hagadol, le souverain der hohe sacrificateur. Priester. Et donc, eux tous, ils sont ici, Alle sind dort in der heiligen Ort. mais pour Aber- rentrer ici, Der Allerheilige einzutreten. tous ne peuvent pas rentrer. Alle können nicht hier eintreten. Il n'y a qu'un seul. Es gibt nur einen einzigen. Alléluia. Amen. Donc, faisons attention quand on s'approche de Wir Dieu. müssen aufpassen, wie wir Gott nahe kommen. Et lui, quand il rentre ici, Und wenn der dort hineintritt, il est revêtu de certains habits. trägt bestimmte Kleider. Et il a une corde ici. Und hat eine Seile hier. Il a des grenades Und et des clochettes. hat Glocken. Alléluia. Amen.
Et quand il marche, Wenn läuft, le souverain sacrificateur, der Höherpriester, quand il doit rentrer ici, wenn der Höherpriester dort hineintritt, dans le lieu très in saint, der Allerheilige, il doit marcher avec le son des er muss clochettes. laufen mit der Lärm der Glocken. Parce que s'il n'y a pas de Denn clochettes, wenn es keine Glocken gibt, Dieu ne saura pas qu'il y a un homme qui rentre. Gott will nicht wissen, dass ein Mensch gerade reintritt. Et donc, si tu rentres Und wenn du hineintrittst, sans que les clochettes ne sonnent, ohne Glocken, tu es un du infiltré. bist ein infiltriert. Et Dieu va te Und Gott carboniser. will sie verzehren, wenn du ohne Glocken hineintrittst. Du bist infiltriert. Mais et pourtant, Obwohl, il est souverain sacrificateur. er ist der Höherpriester. Il peut parler à Dieu comme il Er veut. kann mit Gott reden, wie er will. Non. Nein, Il y a une procédure. es gibt ein Prozedur. Et quand il marche, Und wenn er läuft, chaque pas qu'il fait, jeder Schritt, was er macht, les clochettes sonnent. diese Glocken klingelt. Cling, cling, cling. Cling, cling, cling. Cling, cling, cling. Ça veut dire quoi? Was bedeutet das? Ça veut dire que Es Dieu, bedeutet, voici un homme es bedeutet Gott, qui vient siehe, à ta hier rencontre. ist ein Mensch, der zu deiner Begegnung kommt. Alléluia. Amen. Et tu Habt ihr rentres, verstanden? Ja. Jeder Schritt und Glocken bedeutet, Gott, hier ist siehe, ein Mensch kommt, um dir zu begegnen. parce que s'il n'y en a pas, Denn wenn er nicht gibt, c'est des risques, es ist sehr riskant. c'est la mort. Es ist tot. Alors on comprend maintenant Jetzt begreifen wir jetzt, dass qu'il y a beaucoup d'églises dans le monde, es viele Gemeinden in die Welt, mais les gens sont morts aber spirituellement. Leute, die geistlich tot. Ils ont été brûlés par Dieu Die sind verzehrt worden von Gott. parce que Weil leur façon d'approcher Dieu ihre Art, Gott nahe zu kommen, n'est pas dans la volonté ist de nicht Dieu. in der Wille Gottes. Oh, gloire au Seigneur. Ehre sei den Herrn. Pour toi et pour moi, Für dich und mich Dieu Gott a placé en chacun de nous hat in jeder von uns la volonté Wille de gesehen, faire sa den volonté. Wille, seine Wille zu tun gelegt. Comment tu sais ça? Wie weißt du das? Comment tu arrives à attirer Dieu dans ta Wie vie? schaffst du Gott in dein Leben einzuziehen? Ça ne dépend pas de moi. Es ist nicht abhängig von mir. Mais c'est parce que Dieu m'a choisi. Es ist, weil Gott mich auserwählt hat. Alléluia. Amen. Si Dieu t'a choisi, Wenn Gott dich auserwählt hat, il a mis en toi er hat in dir gelebt, des mécanismes er hat in dir einen Mechanismus qui eingelegt, te permettent de le connaître die dir erlaubt, ihn zu kennen et de savoir comment s'approcher und de zu lui. wissen, wie du ihm nahe kommen kannst. Tu ne mourras pas. Du wirst nicht sterben. Tu vivras. Du wirst leben. Alléluia. Amen. Mais comment lui, Dieu l'exauce toujours? Warum erfüllt Gott immer seine Gebete? À peine il est arrivé à Manahem ici, Kaum ist er in Mannheim angekommen, regarde le peuple de Dieu qui vient. schau mal, wie viele Leute kommen. Mais bien aimé, Meine liebe ne Geschwister, l'enviez pas. ihr müsst ihn nicht beneiden. Je répète, Amen. ne l'enviez pas. Ihr müsst ihn nicht beneiden. Parce que Dieu a mis en lui Denn Gott hat in ihn, des choses qu'il n'a pas mis chez les autres. Gott hat in ihn Dinge gelegt, was er nicht bei anderen gelegt hat. Et toi, ta destinée prophétique, Und deine prophetische Bestimmung c'est d'être avec lui. ist, mit ihm zu sein. Si tu n'es pas avec Wenn du lui, nicht mit ihm bist, ce que Dieu a mis en lui, was Gott in ihn gelegt hat, tu ne bénéficieras pas de ça. du wirst nicht davon profitieren. Alléluia. Amen. Tu vas tourner Du wirst im Kreis drehen, d'église en von église, Gemeinde zu Gemeinde, de pasteur en von pasteur, Pastoren zu Pastoren, parce que tu croises des gens qui n'ont pas été choisis par Dieu weil du begegnest Menschen, die nicht von Gott aus erwählt wurden, et des gens qui n'ont pas le mécanisme de Dieu en eux. Menschen, die keinen Gottesmechanismus in sich haben. Car Denn la profondeur die Tiefe appelle la profondeur. ruft immer die Tiefe. Der Tiefe ruft immer der Tiefe. Alléluia. C'est comme ça. So ist es. Tu t'es baladé d'église en Du église. bist gelaufen von Gemeinde zu Mais Gemeinde, von Gemeinde zu depuis que Gemeinde. tu as croisé l'homme de Dieu, Aber seitdem du dem Mann Gottes begegnet bist, tu comprends Dieu. du fängst an Gott zu Ton begreifen. amour de Dieu grandit. Deine Liebe zu Gott wächst. Tu as envie de servir Du Dieu. hast Lust, Gott zu dienen. Même si Dieu ne te donne pas Auch encore, wenn Gott dir nichts gibt mais jetzt, tu sais en aber du toi, weißt in dir, un jour, ein Tag, il te er donnera. wird dir geben. Mais ce n'est pas ça qui fait que Dieu puisse t'aimer. Aber es ist nicht das, was macht, dass Gott dich liebt. Parce que Dieu Weil Gott, t'a aimé avant que tu ne viennes ici. Gott hat dich geliebt, bevor du auf Erde kamst.
L'amour de Dieu Die Liebe Gottes, ne repose pas sur le matériel. die Liebe Gottes ruht nicht auf den Mais Materialdingen. l'amour de Dieu Aber die Liebe Gottes repose sur la sémence qu'il a placée en ruht toi. auf die Samen, die er in dir gelegt hat. Tu as été choisi. Du bist auserwählt Tu as worden. été Du sélectionné. bist auserwählt worden. Et tu n'es pas comme les Du autres. bist nicht wie die anderen. Ne cherche pas Such nicht danach, à te comparer dich aux mit autres. anderen zu vergleichen. Les autres, c'est les Die autres. anderen sind die anderen. Toi, c'est toi. Du bist du. Alléluia. Amen. Ah, il nous reste 5 minutes. Amen. Noch 5 Minuten. Gloire à Jésus. Ehre sei Jesus. C'est le tabernacle. Es ist der Tabernakel. Le tabernacle Der n'est Tabernakel pas une maison comme les autres ist nicht ein maisons. Haus wie andere Häuser. Le Der tabernacle Tabernakel, est une architecture es céleste. ist eine göttliche Architektur. Ça vient de Dieu. Es ist eine himmlische Architektur, der Et kommt von les Gott. choses qui viennent de Dieu, Und die Dinge, die aus Gott stammen, personne ne peut s'opposer à ça. niemand kann dagegen stehen. Ni les sorciers, Sogar Hexen, ni les satanistes, Satanisten, ni les francs-maçons, ni Freimaurerei, qui que ce soit egal wer, ne pourra s'opposer wird in der Lage sein, à ce qui vient du ciel. zu widerstehen, was aus Himmel kommt. Si toi tu viens du Wenn ciel, du aus Himmel stammst, je répète, ich wiederhole, si tu viens du wenn du ciel, aus Himmel stammst, il n'y a personne es gibt niemand, sur la auf terre Erde, qui peut s'opposer à toi. der dich widerstehen kann. Ils vont employer toutes les stratégies du Die werden monde alle Strategien der Welt pour benutzen, vouloir te tuer, dich zu töten, pour te décevoir, dich zu enttäuschen, pour te détruire. dich zu Ils zerstören. ne veulent pas te voir dans la joie. Die wollen dich nicht in Freude sehen. Mais sache-le Aber du que, sollst wissen, en dépit de la tristesse que tu as, egal in welcher Traurigkeit du bist, la Bible die dit Bibel sagt, que Dieu a des projets de bonheur Gott hat Pläne der Frieden für dich et non de malheur pour und nous. nicht der Unheil. Le bonheur, Der Friede c'est pour toi qui es un tabernacle ist de für Dieu. dich, der ein göttlicher Tabernakel bist. Alléluia. Amen. Parce que Dieu se sent heureux d'être avec Denn toi Gott et en toi. freut sich mit dir zu sein und in dir. Le plaisir de Dieu, Die Freude Gottes c'est toi. bist du. C'est pas tout ce que vous voyez à gauche. Es ist nicht, was ihr links sehe. Voici Siehe, mon fils bien-aimé, mein geliebter Sohn, en qui j'ai placé indem toute mon affection. ich meinen ganzen Wohlgefallen, ja. Christus est la plénitude de l'affection du Père. ist die Vollkommenheit der Liebe des Vaters. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, nous sommes co-héritiers de wir Christ. sind Miterbe in Christus. Il est la plénitude de l'affection de Es gibt Dieu. die Vollkommenheit der Liebe Et Gottes. moi, je suis son frère. Und ich bin sein Bruder. Je suis son Ich ami. bin sein Freund. Je suis son Ich épouse. bin sein Braut. Donc, ce qui descend sur Jésus, Was auf Jesus kommt, descend sur moi. kommt auch auf mein Leben. Alléluia. Amen. Mais il y a des jaloux autour de toi. Aber es gibt so Eifersüchtige in deiner Nähe. Donc, ce n'est que vous qui avez Dieu. Nicht nur ihr habt Gott, Nous, on sait, on a Dieu. wir haben auch Gott. C'est vrai, vous avez Dieu. Es ist wahr, ihr habt Gott. Mais mon Dieu à Aber moi, mein Gott in mir, Alléluia, Amen, est un Dieu des vivants. mein Gott ist ein Gott der Lebendigen. Il n'est pas le Dieu des morts. Er ist nicht ein Gott der Toten. Je n'ai pas besoin d'aller invoquer les Ich morts brauche nicht Tote zu berufen, pour avoir un résultat. Ergebnis zu haben. J'ai juste besoin d'invoquer mon Ich Père. brauche nur meinen Vater zu rufen. Il me répondra. Er wird mir antworten. Il te répondra Er wird dir antworten. parce que tu es lié à lui. Denn du bist mit ihm verbunden. Alléluia. Amen. Et c'est pourquoi Deswegen, il a fait de nous hat aus uns un royaume de sacrificateurs. ein Königreich und Priester gemacht. Ja. Dans l'Ancien Testament, In Altes Bund, il n'y avait que les Lévis es gab nur Levi, qui étaient die sacrificateurs. Leviten, die Priester waren. Pas les autres. Nicht andere. Pas les Judas. Nicht die Juda. Pas les Danites. Nicht die Pas tout ce Dan monde. oder Mais seulement Juda. les Lévites. Nur die Leviten. Mais aujourd'hui, Aber heute, toi aussi, du auch, il fait de toi er macht aus dir un sacrificateur. ein Priester.
Mais le sacrificateur Aber der Priester, doit savoir comment faire sa sacrificature. der Priester muss wissen, wie er sein Priestertum ausführt. Oui, Ja, tu dis que tu fais partie du royaume. du sagst, du gehörst zum Reich. Tu dis que tu as accepté Du Jésus. sagst, du hast Jesus Tu dis que tu angenommen. sers Du Jésus. sagst, du dienst Gott. Mais tu ne connais pas les conditions d'un Aber du sacrificateur. kennst nicht die Bedienung eines Priesters. Du Tu dois weißt nichts apprendre ça. davon. Tu dois apprendre ça. Du sollst das lernen. C'est pourquoi tu es à l'église. Deswegen bist du in der Gemeinde. Tu dois savoir marcher Du sollst lernen, wie man läuft, pour que les clochettes puissent sonner. damit die Glocken klingen. Tu dois savoir parler Du sollst lernen, wie man redet, pour que le feu descende. damit das Feuer runterkommt. Tu dois savoir couper Du l'agneau. sollst wissen, wie man den Lamm schneidet. Tu dois savoir brûler Du l'agneau. sollst wissen, wie man den Lamm brennt. Tu dois savoir allumer le Du sollst chandelier. wissen, wie man die Leuchte anzündet. Alléluia. Amen. Mais oui, Ja, tout ça alle diese Dinge parle de toi. reden über dich. Est-ce que tu savais ça? Wusstest du das? Alors demain, je t'invite. Morgen, ich lade dich ein. Demain, je t'invite. Morgen lade ich dich ein. Viens à temps. Komm früher. On va rentrer dans les Wir profondeurs. werden der Tiefe hineingehen. On va décortiquer ça. Wir werden alles detailliert reden. On va parler de toi Wir werden über dich reden et de ta destinée prophétique. und über deine prophetische Bestimmung. Alors tu verras après cet enseignement, Du wirst nach dieser Lehre, aussi vrai que Dieu est avec nous ici, solange Gott mit uns hier ist, tu verras du wirst sehen, après cet nach enseignement, dieser Lehre, aussi vrai que Dieu est ici, solange Gott hier ist, il y aura quelque chose qui va se passer dans ta etwas wird vie. in dein Leben geschehen. Il y aura quelque chose qui Etwas va wird se in dein passer dans Leben ta vie. geschehen. Il y aura Es quelque wird etwas chose geschehen in dein qui va se Leben. passer dans ta Es vie. wird etwas geschehen in dein Leben. Que Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Halleluja. Wir geben den Herrn einen Applaus. Halleluja. Wir sind die lebendige Tabernakel Gottes. Und Gott bereitet uns durch diese Lehre zu wissen, wer wir sind. Wir haben immer gesagt, du sollst wissen, wer du bist. Denn Gott möchte in seinem Tabernakel wohnen und sich mit seinem Tabernakel bewegen. Wir müssen lernen, wie man in den Tabernakel eintritt. Dass man die Glocken haben soll. Ohne die Glocken, Gott will nicht wissen, dass du kommst. Es bedeutet, dass du bei Aldi gehen und Glocken kaufst. Nein. N'allez pas acheter les trucs, klack, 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 à Aldi. Nein. Es hat geistige Bedeutungen. Genauso wie die Priester Glocken getragen haben, wir tragen auch geistliche Glocken. Amen. Wir tragen diese Glocken. Wir tragen dieselbe. Wir sind Priester. Und wir müssen lernen, dass Gott in uns wohnt. Genauso wie Gott in der Tabernakel wohnt hat, er wohnt in uns. Und Gott ist ein bewegender Gott. Er stagniert nicht. Und wir haben immer gesagt, wenn du nicht flexibel bist, Gott kann sich mit dir bewegen. Was kann dich machen, damit du nicht flexibel bist, ist die Gedanken, die Zunge, der Charakter. The character. Alles, was uns hindern kann, Everything that can hinder us Gott zu sehen, to see God, Gott zu erleben. to experience God, Wir müssen komplett uns absondern we davon. have to separate us completely Es from ist sehr it. wichtig. It's very important. Ich sag mal so, I say it this way. in der Dienst, wo ich bin, In the ministry that I am, ich sehe Dinge, I see things, aber die zu kommunizieren, but to communicate sie them, ist sehr schwer. very difficult. Ich sehe Dinge, I see things was Gott dabei ist zu machen. that God is about to do, Und ich sage dir, and I also say alles, to was you, dich hindern kann, everything that can hinder you göttliche Bewegung zu erleben, to experience godly movement, wirf das im Müll. please put it into the trash. Ich wiederhole. I repeat myself. Ich will keine Hindernis in meinem Leben sein I don't want to be my own blockage or für die hindrance Bewegung Gottes. for the movement of God. Meine Gedanken, My thoughts, meine Zunge, my tongue, meine Ohren, my ears, mein Charakter, my character, alles in mir everything in me soll bereit sein, shall be ready Gott zu empfangen. to receive God. Was am Kommen ist, What is about to come? was am Kommen ist, What is about to was come? am Kommen ist. What is about to come? Glaub mir, Believe me. bevor Jesus Christus kommt, um die Gemeinde zu entrücken, Before Jesus Christ will come to es werden Dinge passieren. and rapture the church, things will happen. Es werden Dinge in die Gemeinde passieren. Things will happen in church. Aber diese Dinge But these things können nicht geschehen cannot happen ohne du without you oder ich, and me der bereit ist in aller Bereich seines Lebens. that are ready in all areas of their lives.
ob Kinder, children, Jugend, or youth, Erwachsene, or adults, Älteste. or the elders. Wir sind eine Generation. We are one generation, Die Bewegung Gottes and the movement of God wird sehr mächtig sein. will be very mighty. Und was ich immer sehe im Geist, What I always see in the Spirit, der Himmel ist bereit. heaven is ready. Der Himmel ist bereit, Heaven is ready auszuschütten. to pour out. Der Himmel ist bereit. Heaven is ready. Gott ist bereit, God is sich ready auf Erde auszuschütten. pour himself on the earth. Aber er schaut auf Erde. But he looks at the Er earth sucht nach Vase. and he seeks for Aber wir sind vessels. so voll. But we are so full. Wir sind so voll. We ourselves are so full. Wisst ihr, was passiert ist? You know what Was passiert happens? wird? Or what will happen? Ihr werdet sehen, You will see die neue Bekehrte the new Ob converted youth oder ältere Leute or even old people. in diese Zeit, In this die werden time, sehr schnell durchbrechen. they will break through very fast. Ich sag euch, I tell you, früher in the past, ein neuer Bekehrter a new hat converted viel Zeit gebracht, I had a lot ist of durch viel time, Prozess gegangen. went through a lot of processes. Ein neuer Bekehrt, A new der converted am richtigen Ort that ist, is at the right place. die Art, wie der Geist Gottes über ihn kommen wird, The way how the Spirit of sein God will come Durchbruch upon im him, Geist, his breakthrough in the in Spirit der unsichtbaren and in the Welt, spiritual wird realm mächtiger sein, will be more wie mighty wir. than Warum? ourselves. Why? Wir sind zu voll. Because we're too full. Habt ihr schon gesehen? Have you seen it? Jemand, der sich bekehrt. Someone who Du sagst, geht converted nach rechts. and you tell Er him geht go nach right rechts. and he goes right. Er sagt nicht, wieso. He didn't ask why. Warum? Why? Nein. No. Er vertraut dir. He just trusts you. Eine Gemeinde mit neuer Bekehrter A church with new ist sehr converted einfach. is very easy. Ist sehr einfach. Very simple. Als eine Gemeinde As a church mit Leuten, die 30, 50 Jahre schon alles wissen. with people who know for 30, 40 years Die sind everything. nicht mehr biegbar. They are no longer Du flexible. möchtest so machen, You want to, der Widerstand. but they're resisting. Versteht ihr? You understand? Es ist gut, It's good dass eine Gemeinde alle Art von Menschen hat. That we have in the church every kind of 50 people. Jahre, 50 years 10 old, Jahre, 10 years old, auch ein Tag. also one day. Aber wenn die Leute, die neu geboren sind, in die Gemeinde kommen, But the one who are new converted, Die and sind come so to church, frisch. they are so fresh. frische Liebe, They have a fresh love of frische God, Gedanken, fresh die thoughts. sind bereit, alles anzunehmen. They're ready to take everything Deswegen in. die Entwicklung in der ersten Gemeinde war sehr schnell. That's why the development in the first church was very Ein Tag, fast. One day, 3000. like Man 3,000 hat die people, wie Lämme like lambs. in einen Raum gebracht. They brought him, gathered Belehrt, them together, belehrt, belehrt, and they belehrt, taught him, belehrt, taught him, belehrt, taught him, belehrt. taught him. Alle, die Widerstand leisten Everything that wollten, wanted to Gott hat resist, getötet. God killed them. Wisst ihr, warum Gott Ananias und Sapphira getötet You hat? know why God killed Ananias and Sapphira? Die haben die Bewegung des Geistes blockiert. Because they blocked the movement of the Durch Spirit ihre Einstellung. through their own durch ihre attitude, Bewegung. through their movement. Ich flehe euch, Gemeinde. I beg you, church. Ich flehe euch. I really beg you. Alles, was in dir ist, Everything that is inside of Gedanke, you, thoughts, Zunge, tongue, Bewegung, movement, Charakter, character, fastet. fast for it. Faste nicht, dass Gott dir Geld gibt. Don't fast that God will give you. Faste nicht, dass Gott dir Haus gibt. Don't fast that God will give you a Fastet, house. sag, Herr, Say, Lord, mein Charakter stinkt so my character schlecht. is so stinky. Meine Zunge My stinkt so tongue schlecht. is stinky. Herr, Lord, nimm das alles weg. take it all away. Überall, wo ich gehe. Wherever Ich war bei I go, Apostel Pierre Nyango. I was with Apostle Gott sagte Pianango, mir, and God told me, Sag mein Volk, tell my people, ich bin bereit, I'm ready mich auszugießen in eine Art. to pour myself in a way, Sag mein Volk, tell my people, wie Josua den Volk gesagt hat, like Joshua told the people of God, reinigt euch, clean denn yourself, in 3 Tagen because in 3 wird days, Gott Wunder in eurer Mitte God will tun. do signs and miracles among Die you. Priester The priests, sind von Haus zu Haus. They went from house to Reinigt house, euch, clean denn in yourself, 3 Tagen. because in 3 days, Ich appelliere die Jugend, I really also Die speak to Kinder, the youth and the die children Erwachsenen. and the adults. Reinigt euch. Clean yourself, Alles, alles, everything was Streit in dein Haus bringt, that brings quarrel into your house. schmeiß das in Müll. Put it into the trash can. Dass im Haus That in the kein house, Streit there mehr, will be no quarrel at all. keine Diskussion No mehr. discussions anymore. Dass im Haus That in the house, der Friede Gottes, there will be peace of God. Ruhe Gottes. The peace of Wenn God. der Heilige Geist kommt When the Holy Spirit in comes sein Heiligtum, into His in holiness, sein Tabernakel, into His er tabernacle, sieht diese Vase, He sees this die vessel leer ist, that is empty bereit zu empfangen. and ready to receive. Glaub mir, Believe me. Dinge, was passieren wird, Things that will happen, werden erstaunlich sein. it will be astonishing. Und das sind Dinge, die ich seit ein paar Wochen
immer sehe vor mir, sehe vor And mir. these are things that I see in front of me in a couple, Und the ich last couple wiederhole. of weeks. And I repeat, Sonder dich ab. consecrate yourself. Alle falsche Gewohnheiten, All false attitudes and alle habits, schlechte Charakter, all false bad alle character schlechte Zunge, and bad tongue, schlechte Gedanken, bad thoughts. reiß alles. Take it out, tear it Es gab out, ein down. Gebet, was ich jahrelang gemacht habe. There was a prayer I did for years. Jahrelang. For years. Herr, Lord, reiß diese Zunge weg. take out this tongue. Warum? Why? Ich bin in der Mitte der Frauen gewachsen. Because I grew in the among Und Frauen bei mir haben women, sich immer beschwert. and women at my place also always Und ich hatte diesen criticized. Virus. And I had this virus inside of me. And Ich habe gesagt, Herr, I said, Lord, zerreiß meine Zunge. take out this tongue. Was hat Gott gemacht? What God did, Hat mich in der Nähe am Mann Gottes He gebracht. put me close to a man of God. Wenn ich He said, Psst, hier will ich here you Kein don't Complain. speak. You Nicht ständig despair. beschweren. You do not complain here. nicht ständig unzufrieden. You are not criticizing and unsatisfied all the time. Wenn ich dir sage, When I Mose, tell you, Moses, geht nach rechts, go to the right, du gehst nach rechts, you will go to the right. ohne immer erwarten, dass ich dir Erklärung gebe. Without expecting always that I will explain it to you. Solange es gemäß des Wort Gottes As long ist, as it is according to the word of God, geh nach rechts. go to the right. Ich habe gelernt, I learned in der Nähe der Pastor Remy Moncheni, close to the wie pastor, ein kleines Kind, like Zu a gehorchen. child, to be obedient. Gehorsam, Obedience. Gehorsam, Obedience. Gehorsam. Obedience. Hier Here, weiß jeder, everyone knows es ist schwierig, that it's difficult Leute zu biegen. to bow down or Wir haben bend. genug bend. Lehre hier in We der have a lot Gemeinde. of teaching here in the church. Genug Lehre. A lot of teaching. Deswegen, That's why deine Vase to be your muss vessel bereit sein has to be ready zu empfangen. to empty, to Der receive. Durchbruch ist am Kommen. The breakthrough is about Die to come. Kraft ist am Kommen. The power is about to Die come. Ausschütterung ist am Kommen. The pouring out Der of the Spirit is Ausgießung about. ist am The Kommen. pouring out of Spirit is Gott about to hat schon come. angefangen. God already started it. Gott hat schon God already angefangen. started it. Gott hat schon God angefangen. already started Das it. Feuer ist da. The fire is there. Die Gemeinde The church wird noch stark und stark und stark wirken in die Nationen. will work mighty in the Deswegen- nations. That's why Zu Hause, at home, Herr, Lord, nimm alles. take everything out. Räum alles. Clean everything. Räum alles. Put everything outside. Nimm alles. Take everything Herr, mein outside. Problem Lord, my ist problem mein Schlaf. is my sleep. Mein Problem My problem ist mein Bett. is my Mein bed. Problem My problem ist mein Fernseher. is my TV. Mein Problem My problem sind meine are Gedanken. my thoughts. Man geht zu Geschwistern, sagt, Bruder, Go to a brother Mein and say, Problem. brother, ich höre kaum. my problem, I'm not listening. Leute reden, When ist people mir speak, egal. I don't care. Mein Problem My problem ist meine Zunge. is my tongue. Bitte, leg mal deine Hand auf meine Please lay Zunge. your hand on my Wie tongue. Jesus die Hand in der Zunge gelegt Like hat. Jesus put his hand on the Und tongue. bete für meine Zunge. And pray also for my Reinig tongue. meine Zunge. Clean my tongue. Reiß meine Zunge weg. Tear it out, put it out. Amen. Amen. Ich hoffe, ihr versteht, was ich I sage. hope you understand what I'm saying.